Stoppern, links 3 und rechts 6, Abfahrt Aussicht, dann links 3 und rechts 2. 40, links 3, rechts 3, Abhang Aussicht, links 5, sehr lang, scharfe Kurve, in links 4 und rechts 4, dann rechts 4, in links 5, öffnet sich, öffnet sich 5, 80, links 6, Vorsicht, Barriere Aussicht, links 2, sehr lang, scharfe Kurve. Rechts 3, Vorsicht, Abhang Aussicht. 40, links 5, auf Kuppe, scharfe Kurve 3, dann rechts 3. 40, und Sprung, dann links 4, 40, auf Kuppe und rechts 4, Abhang Aussicht, 60, mittig halten, rechts 3, Bäume Aussicht, dann links 5, in rechts 4, links 3, in rechts 3 und links 3. Rechts 2, Barriere Aussicht, 40. Und Haarnadel links. Rechts 2, Steine innen. Links 6, in rechts 6. Links 4, 60. Rechts 3, Bäume innen und Haarnadel links. Rechts 2, sehr lang. Dann links 3, in rechts 3, nicht schneiden. Rechts 4, 40. Dann links 2, scharfe Kurve. 40. Haarnadel rechts. 40. Rechts 5, auf Asphalt, Vorsicht, sehr eng, 60. Links 5, scharfe Kurve 3, rechts 3 und links 4, rechts 5, in links 5. Rechts 4, in links 5, dann rechts 4, Vorsicht, über Brücke. Rechts 3, lang. Links 5, in rechts 6, dann links 5, scharfe Kurve 3, Abhang Aussicht, rechts 3 und links 2, scharfe Kurve. 40, Ziel.